Meine lieben Freunde, herzlich willkommen bei einem neuen Projekt. Von mir, em Green Jay, mit dabei haben wir den Tony am Start. Yo! Yo. Yo! Bam! Wir sind bei Devour. Wir sind wohl irgendwelche komische Satanisten, da ich der alte Sack, der Sam, er dort so, da die rothaarige Satanistin. Wir wissen ja alle von South Park, Rothaarige haben keine Seele. Das ist so, sie werden nämlich zu Satanisten. Jawohl. Ich bin der Sam, ich bin ein ausgelutschter Hollywood-Schauspieler. Ich liebe John Wayne-Film und Satan und hasse die meisten Leute. So viel zu meiner Person. Ich bin Molly, eine gescheiterte Stand-up-Komödiantin, die sich dann entschieden hat, Satanistin zu werden. Also beide total durchgeknallt. Nice. Da ich und der Tony beide gar keine Ahnung von dem Spiel haben, wir gehen einfach direkt los, gehen direkt rein und schauen, was passiert. Also Leute, dann wünsche ich euch viel Spaß und go go. Super Intro, wa? Es war geil, Mann. Beste, Alter, beste, Mann. Ich werde immer besser, Alter. Ich würde mir schon selbst die Eier lutschen, ey. Ich bin dabei. Oh? Using rituals remembered from her time Oh with Gott, satanic Bruder, cult, Ziegendämonen. the Watchers. Azazel. Zara Yamashita has been attempting to Oh, summon the Ziegenmann, goat demon Ziegenmann, Azazel. Ziegenmann. Hidden away in the caves beneath a family-owned inn, Zara discovered giant nesting spiders to Ew. offer as foul blood sacrifices. Oh nö, keine Spinne. Ah, hallo? Hallo, sind Sie Sam? Jo. Dann sind Sie wohl Molly. Ist das richtig? Richtig. Ah, sehr gut, sehr gut. Der Kult hat Sie also auch dahin geschickt, ha? Ich war eine Stand-up-Komödiantin und bin gescheitert und habe mich dafür entschieden, Jawohl, Satz, ja, nicht zu viel ich Boden muss zu Sie da jagen. gerade mal unterbrechen. Ich habe nicht nach Ihrer abgefuckten Lebensgeschichte gefragt. Ja, gehen wir rein. Ja, wer geht erst? Party Time! Ich lasse dir gerne den Vortritt, ne? Ja, danke schön, lieb von dir. Und jetzt? Ich bin im Ah. Haus. Ah, cool. Jetzt habe ich eine Frage, wollen wir uns aufteilen oder wollen wir immer zusammenbleiben? Lass uns zusammenbleiben. Ja. Wir sind ja einfach. nicht Scooby-Doo, Bro. Wir bleiben zusammen. Okay. Oh! Was ist das? Oh, mit X kann ich Sachen aufnehmen. Okay. Ja, cool. Bei mir steht nicht drauf, wie ich Sachen aufnehmen kann. Ist bei mir Wahrscheinlich auch nicht Ah. gestanden. Einfach ausprobieren. Alles ist bereit. Ich hab den letzten Schrein errichtet. Mama und Papa versuchen sich einzumischen, also musste ich sie töten. Ich musste sie töten. Musste ich sie aufhalten. Aber diesmal habe ich die rituellen Schriften selbst angefertigt. Ich als Satanist. Bruder, ich mach mir irgendwie Sorgen. Warte, was? Was ist? Ich glaub, die Leute, die hier gearbeitet haben, haben alle kein Feuerzeug dabei gehabt. Ah, ja, tatsächlich. Alle nicht angezündet. Hier oben auch. Dort auch? Warum? Weißt du was? Komm da so Zeit zum Ziege rauchen, oder? Ganz gemütlich, jawohl. Ah ja, das ist jetzt gut gewesen. So, weg damit. Warte mal, wir können da durch. Wir können dort durch, wir können da durch, wir können da durch. Ich war hier drin und hier gibt's nichts. What the fuck? Wer hat Angst? Ich hab dich gesehen! Nein! Der Blick! Ja, aber Bro, schau dir das an. Ey, ich würde direkt da anhängen, gemütlich chillen, Digi. Oh, was ist das? Ich weiß es nicht. Also das Loch hab ich auch noch nicht begutachtet. Ih. Was Ich hab sind Angst. das für Ich gehe ein bisschen weiter Tentakel? weg. Würmer, Tentakel. Ich habe sogar Milch hier versteckt. Der Milchmann war hier. Milchmann Flo. Yo! Milchmann. Okay. Links oder rechts? Ding, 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 ding. Wir nehmen rechts. Rein da. Oh, gucke mal. Was diese? Hübsch. Nice, nice. Ja, Was das ist, diese? In diesem Haus hatte ich meinen Stand-Up-Comedian gehalten und Ah. Okay, cool. Schön, schön. Also, du hast da mal einen Auftritt gehabt. Ja, Okay, und wie ist das gelaufen? Scheiße. Ja, glaube ich. Hallo? Ma auf! Ein Weg, wo eigentlich immer funktioniert. Aufmachen! Polizei! Oh, fuck. Geh weg. Die Oh, haben Billardtisch, Billardtisch. Bruder. Billard, yeah. Hier kein Minispiel jetzt. Komm, eine Runde Billard. Bro, geil. Junge, überall liegt ein Fett. Überall liegt. Hä? Ah, das ist ein Stuhl. Pussy. Hinter mir. Und noch mehr Bier. Ah, das ist Sake, ah, kein Bier. Oder? Nein, das ist Bier. Okay, bisher Alles easy. Ist die Stimmung bedrückend, aber easy. Was für bedrückend, ist doch gemütlich. Okay, Ja. die Tür geht auch wieder nicht Hey. auf. Weißt du, was das Problem ist? Bei solchen Spielen weiß ich, sobald man um eine Ecke läuft, da wird man gefickt. Ah, was? Guck mal. Ecke. Hui. Ja, aber von hier sind wir gekommen. Hui. So, das ist Hui. Hui. Oh, schau mal, hä, wie geht die Tür auf? Hä? Hm. Also. Wie diagonal die Blätter hier liegen. Das ist ein Zeichen, Bruder. Oh. Ich guck Also da gerade, ob ist die Höhle, ha? Ja, aber in die Höhle gehen wir noch nicht rein, ne? Nein. Ah, ich habe eine Notiz gefunden. Soll ich sie vorlesen? Jo. Das Ritual ist abgeschlossen. Ich spüre mittlerweile, wie sich meine Form verändert. Doch ich spüre komischerweise starke Schmerzen am Sack. Das kann nicht sein. Ich kann diesen Klang seines Lachens in meinem Kopf hören. Man findet sehr viel Heal-Stuff, aber irgendwie gibt's hier nichts, Jo, das uns Schaden gemacht hat. Irgendwie nicht. Oh. Ah, da sind wir jetzt wieder. Cool. Sind wir jetzt wieder? Jo, sind wieder zurück. Oh, hier geht's hoch. Jo, dann Willst du wieder ab hoch? nach oben, jo. Bruder, da vorne ist ein Ritual mit einem Totenkopf. Was? Den habe ich auch noch nicht gesehen. Hast du den schon gesehen? Oh. Nö. Nur Oh, der und mit eine der Spinne ist ganz vorne. Oh, genau. Okay, Mann, oben passieren immer die gruseligsten Sachen. Jo, also. Ufe. Du darfst natürlich noch vor. Jo, Du darfst vor. kein Ding. Voll Hä, easy. jetzt hast du auf einmal Schuhe an. Jetzt hast du Schlappen an, Ah, Bruder. du auch? Ja, okay, What the cool. Ich komme mal zu dir. What the fuck? Ich weiß What the leider bloß nicht, wo- fuck? Ah, hier. Bro, what the fuck, was ist das? Komm mal da hin. Schau dir das WC an. Ja, Bruder, What the fuck? das ist die Neuerfindung, wenn du es halt eilig hast und keine Zeit hast. Geh weg, ich bin am Kacken! Also, das sind wir gewesen. Da ist nix. Da ist nix. Hallo? Okay. Okay. Okay, dann geht's wieder runter. Tiri, tiri, ti, tiri, ti, ti. Oder? Was? In die Höhle? Ja. Digga, ich hab gar keinen Bock auf die Höhle, um ehrlich zu sein. Ah, ist doch nix. Ah, die Notiz haben wir schon gelesen. Ich versuche halt die ganze Zeit zu schauen. Hast du es gehört? Was? Da redet jemand. Jo. Psst. Sag die. Mach langsam, Bruder. Das ist japanisch. Hey! Hey du, was geht? Hä? Kannst du da was machen? Oh, alles okay mit dir? Wow. Ey. Einfach ey. The Ring oder was? Ey, what the fuck, ey? Ey, yo, hä? What the fuck? Holy shit. Was ist denn das? Das Ding hat sie gerade rausgekotzt. Wenn ich du wäre, würde ich es nicht in die Hand nehmen. Aber vielleicht brauchen wir das, Bruder. Aber es ist eklig. Ich weiß, aber wir brauchen es bestimmt, oder? Ich nehme es einfach mal mit. Ja, okay. Das sind Beine. Buh! What the fuck? Ja, aber die ist doch eigentlich ganz nett gewesen. Ich meine, abgesehen davon, dass sie sich hat müssen über. Spinne! Ich weiß nicht, wo du bist. Ich weiß nicht, wo du bist. Was ist das? Da ist auch ein Loch. Können wir die Spinne nicht irgendwie bekämpfen? Ich habe so eine Kacke in meiner Hand. Was ist denn das? Ja, keine Ahnung. Ich weiß nur, dass da plötzlich eine fucking gigantische Spinne gekommen ist. Alter, was soll der Scheiß? Ich hab gemeint, wir müssen da gegen scheiß Dämonen fighten und so. Und jetzt kommen die Riesenspinnen. Ja, jetzt habe ich Kacke in meiner Hand und weiß nicht, was ich damit machen muss. Oh. Ist die Spinne immer noch da? Ich geh mal gucken. Da ist mir gerade ein bisschen Kotze hochgekommen. Darf ich mitmachen? Boah. Alles gut? Ja, alles gut. Alles gut. Alter, wieso immer Spinnen? Wieso immer Spinnen? Bro, in jedem verfickten Spiel. Immer kommen sie mit Drecksspinnen. Weißt du, es können nicht irgendwie mal böse Schmetterlinge oder so sein. Nein! Nein, es müssen immer scheiß Spinnen sein. Bruder. Me not like. Wey, Bruder! Achso, hast du weitergemacht? Ja, nur kurz da ein bisschen go laufen. Schau mal, ich habe auch so ein Kotzei. Aber alles gut, Bro. Alles gut. Na Bruder, ganz ehrlich, Mann. Dämonen, Ja. Geister, alles kein Problem. Voll easy. Ja. Aber Spinnen? Ah, ah, ah. Lass uns aufpassen, wenn da irgendwo ein Loch ist, dann kommt die bestimmt durchgekrabbelt, Mann. Ah, was? Was ich habe getan, dass mich so bestrafen tut, diese. Mein Vision von Kaleidoskop, diese, was diese? Aus meiner Kehle kam ein Ei. What? What? Okay. Also, ich lutsche gerne Eier, ich schlucke auch runter diese. Ja, dann mach du. Eier müssen gereinigt werden. Wie das? Bro, ein Kaleidoskop ist so ein langes Rohr irgendwie aus Glas und keine Bruder, Ahnung. Bruder, ich stopp dich hier gleich mal. Ja. Ihr will nichts wissen über deine Glasdildos, okay? Danke. Aber eins ist geplatzt in mir. What the fuck? Voll, look da, ich kann jetzt. Ja, funktioniert. Eier können nur gereinigt werden in sauberem Wasser. Deine Mutter, das ist doch Kräuterwasser. So grünes Kräuterwasser. Was soll das? Okay, da, ich habe eine Flasche. Heb mal dein Ei an irgendwie. Ich hab doch ein Ei, oder? Bruder, heb mir dein Ei an, ich will meine Flüssigkeit drüber gießen. Und ich Vielleicht, Bruder, ich hab die Idee. Einfach in die Waschmaschine. Nee, geht doch nicht. Hä? Aber, was, hä? Du hast mich im Blick? Jo. Oh, da hat's nochmal eine Wasserflasche, cool. Wo bist du? Ah, okay, ich habe ein Symbol aus, du kennst doch diese Gläser, wo Sand drin ist und diese drehst du um und dann läuft Sand runter, bis Zeit rum ist. Was? Ich weiß nicht, wie die Dinger heißen, aber du weißt, was ich meine. Sandur. Ja, richtig. Ey, ich hab's so. Weg, weg! What happened? Wo ist sie? Hörst du es nicht? Doch, aber ich Wo? bin nur Geräusch da. Oh, hi! Ah! Bruder! Ich bin weg! Bruder! Was ist passiert? Ich bin weg, Mann. Ist die Spinne weg? Ich bin tot, glaube ich. Kann ich dich retten? Ich kann dich wiederbeleben bestimmt. Warte, ich guck. Bruder. Oh mein Gott, ich hab so Angst, da hochzulaufen. Oh, das Die ist Spinne ein hat dich Spinnendämon, Mann. Das ist ein Ziegendämon. Ein Spinnendämon, Bro. Du bist tot, Bruder, da liegt dein Ei. Kann ich dich wiederbeleben? Bleib liegen. Jo, Brudi. Ich rette Jo. dich. Alter, mein Herz, Bro. Ui. Ey. Boah. Okay, ich hab mein Ei verloren. Das ist wieder ein dreckiger. Wie ein kleines Girlie, Alter. Einfach am Kreischen, Mann. What the fuck, Alter. Ah, ich hab mein Ei. Ja, okay, mein Ei ist schon wieder dreckig. Aber Bruder, ich bin auch immer verwirrt, weil ich Fenster offen habe und die ganze Zeit kleine Kinder am Rumschreien sind. Kann man das auch Wow. Hi. Hi. Ich wollte nur ein bisschen kuscheln. Wir sind hochgerannt und dann weggerannt, wie so. Ich bin nirgendwo hingerannt, ich bin umgebracht worden. Bro, ich hab dir gesehen, wie er dich angesprungen hat und hab meine Beine in die Hand genommen und bin einfach abgerannt. Einfach nach Westen. Ich war weg. Bruder, ich war schneller im Schrank. Ich wusste gar nicht, dass der Schrank da steht. Ah, hier ist unser Stein. Hier ist ein Stein. Ein Stein! Man findet eine Frau, die krabbelt und sie beschwört Dämonen, obwohl es in dem Spiel um eine Ziege gehen soll. Ganz genau. Da ist Satanisten-Symbol. Okay, ich mach's rein und du beobachtest dieses Loch. Was war das? Was war das? Ey, der schmeißt mit Dosen um. Entschuldigung. Oh mein Gott, Alter. Der Zehner, da kommt jetzt gleich die Spinne. Irgendein Jumpscare kommt gleich und ich raste aus. Der Stein wird rot. Es verbrennt. 1 von 10. Oh, Lex. Weg, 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 weg. Hier die Treppen runter. Ah, hier gibt's keine Treppen. Ich geh ins Badezimmer. Jo. Wo ist das Loch? Okay, ich habe keine Ahnung, wo du bist, Bruder, aber wir werden uns schon irgendwo finden. Ich höre die ganze Zeit diesen Dämon. Ist er bei dir? Der ist bei mir! Ich schreie wie eine Pussy. Okay. Ich bin gerade in so einer komischen Höhle jetzt. Ja, du musst dort einfach wieder raus. Einfach raus. Oh mein Gott. Ah ja, der Typ, dort drinnen hat's Spinne. Ich bin außersehen wieder in die Spinne reingerannt. Oh fuck. Ach du heilige Makrele, mein Herz pocht gerade auf 7000. Oh Bro, das ist heftig. Als du gesagt hast, rennen, dann bin ich gerannt. Aber ich bin in die falsche Richtung gerannt. Ich bin einmal um den Kreis gelaufen, da war er da. Geil, ich hab die Idee, Bro. Nachher, wenn wir das reinmachen, bin ich der 31er und mach direkt so. Du Fixe. Hab ich mich arg angehört wie eine Frau? Na, ich hab nur meine Rolle. Okay. Bro, es ist weniger schlimm gewesen als bei mir, glaub mir. Okay, weg. Ich bin draußen? Jo, same. Okay, das Geräusch ist weg. Jo. Wir haben es geschafft. Das Geräusch ist nicht weg. Es geht weiter. Ich mache jetzt erstmal hier das Wasser rein. Jo. Es kommt. Es kommt. Es kommt. Auf zwei Seiten. Doch, mit der UV-Lampe habe ich gerade gelesen. Nein, nein, mein Controller hängt. Mein Controller hängt. Nein, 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 bitte. Mit der UV-Lampe, Bruder, geht's doch. Ich hab's gerade gelesen. Left 4. Oh. Oh fuck. Ach du Scheiße. Ja. What the fuck, Bro? Ja, Leute, das wäre dann wohl die erste Runde De War gsi. Ey, übel, Alter. Bro! Übel. Alter, übel. das scheiß Herz, Mann. Ey. Boah, ey. Fucking shit, Alter. Wir müssen uns beim nächsten Run eingewöhnen, dass man die UV-Lampe benutzen kann. Jo. Alter. Aber wir rennen ja immer wie so kleine Mädels, die einen Clown sehen auf der Straße.